Am vergangenen Wochenende fand die Theaterunterhaltung der Freiwilligen Feuerwehr Mauren statt. Durch das, dass ich jetzt schon zum zweiten Mal ein schwules Spiel habe, sind die ganze Team, das bedeutet ein Stussteam, die das Manuskript aussuchen, da sind wir zwei Frauen, zwei Männer und dann hat es geheißen, schauen wir an, wir haben ein Stück, das ist eine Rolle mit einem Schwulen, wir sehen die dieser Rolle und dann habe ich gesagt, ja gut, wenn wir das möchten, dann spiele ich natürlich gerne nochmal einen Schwulen, das ist kein Problem. Ich war auch schon auf der Bühne, ist zwar schon länger her, fast zehnmal habe ich schon mitgespielt. Das Theater ist ein sehr grosser Einfluss für unsere Putsche, sagen Sie mal, wir spielen das ja x Jahre eigentlich und es kommt immer sehr gut an, wenn man sieht, das Publikum macht mit, darum ist es eigentlich ein hoher Stellenwert für uns. Wir haben eigentlich sehr einen strikten Text in der Theatergruppe, also ein Drehbuch, wird umgeschrieben auf den Dialekt und das gilt es auswendig zu lernen. Wir improvisieren schon sehr viel, ich sage jetzt mal, wir trauen uns auch sehr viel, wir streichen vom Original sehr viel raus, schreiben selber, obwohl niemand für unsere Schauspielerausbildung oder irgendetwas hat, probieren wir einfach mit Schreiben, wir tun etwas probierendes, dann finden wir es lustig, dann spielen wir zehnmal, dann sagen wir, ist es schon eine lustige, wenn es sein wird, streichen wir wieder etwas oder fügen etwas dazu. Also wir sind jetzt schon eher ein bisschen, die Altgarde, sagen wir mal, hat weniger getraut, wie wir heute, aber wir haben natürlich von Ihnen auch viel abzuschauen können in den 34 Jahren, das ist klar. Das schreiben wir natürlich schon ein bisschen um, dass wir das, sagen Sie mal, auf die Mauer ein bisschen anpassen. Die Medikmauer ist natürlich ganz speziell, wenn wir die Mediknova anschauen. Ja, ist natürlich auch ganz etwas Spezielles, wenn wir die Leute ein bisschen einbinden von der Command und es gibt natürlich ganz einen anderen Flair. Applaus